Hallo, hier ist BibleTunes mit Psalmen neu erleben. Genieße die Psalmen und Gottes Wort kreativ. Herr, unser Herrscher, wie galaktisch ist dein Name auf der ganzen blauen Kugel. Auch am Himmel ist deine Hoheit Welt allgegenwärtig. Sogar die zwergplanetigsten Menschengeschöpfe loben dich schon himmelhoch jauchzend. Deine jupiteren Feinde werden beschämt und fluchen, doch sie treffen den Pluton nicht. Ihr Mund wird zum schwarzen Loch. Aber ich vergeude meine Zeit nicht mit diesen martialischen Deptunen. Ich schaue hinauf zum Himmel und denke, Kreativenus. Einige denken, ja und? Ja, Mond und Sterne, Planete gebilden nah und ferne. Und wir auf der staubkornkleinen Erde? Kleine zerknitterte Meteoriter, die erzittern, wenn sie die Grösse Gottes nur schon wittern. Und doch kümmerst du dich um diesen kleinen Vora Mus. Wir Menschen sind nur leicht geringer als du selbst. Bis in astronomische Höhen verwöhnt, mit Ehre und Würde gekränzt und gekrönt, sind wir Herrscher von Herrschers Gnaden. Unser Königreich sind die Werke deiner Hände. Myriaden über Myriaden. Alles, was da kreucht und fleucht. Herumuniversumende Bienen. Merkuriose Planeten. Saturnende Nasanaffen. Sternschuppenfische. Uranusbäume. Herr, unser Herrscher. Wie galaktisch ist dein Name auf der ganzen blauen Kugel. Du möchtest diesen Psalm noch für dich persönlich vertiefen? Dann entdecke MAKOM und der Psalm wird für dich zu einem Ort in deinem Alltag. MAKOM ist als PDF downloadbar auf bibletunes.de Psalmen neu erleben. MAKOM und derosaurier DW. пропon